Der einzig wahre Don Corneo Du, dich kenne ich nicht. An dich kann ich mich gut erinnern. Du bist dieses Mädchen mit dem großen Vorbau von Avalanze, stimmt's? Hm, Unverschämtheit. Und du bist dieser Bengel, der sich als Blondine verkleidet hat. Das vergisst man nicht. Oh nein, wie peinlich. Süße Blondine. Nee. Genau, sehr süß. Nun ja, schade eigentlich, dass es nur ein Fake war. F-T-F-U Oh, hey Cloud. Ich wusste ja gar nicht, dass du ein warmer Bruder bist. Hä? Es war notwendig, um Tifa zu retten. Na klar. Ich bin nicht Smule. Ach, hey, beachtet ihr mich gar nicht? Ihr könnt euch später mit Clouds Vorlieben beschäftigen. Hilft mir doch erstmal. Oh, hey. Juffi ist ja auch noch hier. Hi, Juffi. Äh, stimmt. Äh, stimmt. Äh, stimmt. Äh, stimmt. Ho, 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 ho. Ach ja, genau. Ho, ho, hee. Das ist mein Mädel für heute Nacht. He, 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 he. Und das ist noch nicht alles. Ich habe sogar zwei hübsche Häschen. Welch Glück. Zwei. Oh. Hey, lass mich runter. Ich verpass dir so eine Turk-Abreibung. Grrrr. Du wirst es noch bereuen. Elena. Es war gar nicht so leicht, dieses Biest zu fangen. Glaubt mir. Corneo, lass sie gehen. Niemals. Bleib gefährlich hier, du verdammter Fettsack. Diesen perversen knöpf ich mir vor. Ich werde nicht zulassen, dass Corneo die armen beiden auch nur einmal anfasst. Wir müssen hinterher sofort. Auf geht's. Fragen müssen zusammenhalten und sich helfen. Cloud. Du hilfst ihnen doch auch nicht, wahr? Zuldigung, Tifa. War abgelenkt. Was hast du gesagt? Oh, du bist genauso verdammt wie Corneo. Ja, ha. Ich rede gerade von Frauenrechten und du? Du bist zu nichts Nütze. Halt dich ran jetzt und schlepp ihn dir ab zum Fetten. Vincent, steh da nicht so doof rum. Beeil dich. Ich weiß gar nicht, warum du dich so aufregst, Tifa. Klaut es doch eh schwul, oder nicht? Nein, ich bin doch hetero. Ja, ja, Klaut. Jetzt muss ich ihn wieder tragen. Tja, sorry, aber das ist seine Schuld. Corneo, bleib stehen und lass die Mädchen frei. Pah. Bam. Da ist er. Da ist Don Corneo. Lass die nicht entkommen. Jawohl. Ja. Yay. Oh, oh. Ihr seid verhaftet. Hände hoch. Juhu, ich wusste, du lässt mich nicht hängen, Winnie. Äh, Corneo, du bist dran. Hier lang, Boss. Wow, du bist unsere Rettung. Lass dich drücken, Handlanger. Ho, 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 ho. Lieber nicht, Boss. Eine einfache Beforderung wäre mir lieber. Kommt jetzt. Da, stehen geblieben. Ihr seid verhaftet. Attacke, Soldaten. Aua, mein Fuß. Nein. Knock out. Stellt Shinra jetzt eigentlich nur noch Schwachköpfe ein, wie tief sie doch in 30 Jahren gesunken sind. Juffi, Eleanor. Beilt euch. Ihr seid alle gefeuert, ihr Vollidioten von Soldaten. Mwahaha. Hilfe. Spür meinen Omni-Flagg. Mwahaha. Ja. Hä? Du hast... leider nicht getroffen, Cloud. Und schon wieder entwischt. Nein, Cloud. Es ist wirklich nicht deine Schuld. Wir finden ihn schon. Puh, das war echt knapp. Ich dachte, ich wäre dran. Hätte ich mich mal lieber den anderen angeschlossen. Boss, sie müssen nächstes Mal schneller rennen. Dieser Bursche mit dem Riesenschwert ist ja gemeingefährlich. Cloud ist so ein Stimper. Puh, das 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 ist so ein Stimper. Vielen Dank.